Community. Herzlich willkommen zu unserem heutigen Video. Bestimmte und unbestimmte Artikel und das Ganze später im Video auch noch im Akkusativ, meine lieben Freunde. Bestimmte Artikel der deutschen Sprache sind die Artikel, die den meisten Lernenden richtig Probleme bereiten. Der, die und das sind diese Artikel, die die deutsche Sprache, wie es scheint, sehr schwer erscheinen lassen. Die es scheint, dass die deutsche Sprache so schwer zu erlernen ist. Nein, liebe Freunde, abonniert diesen Kanal, nehmt jeden Abend teil an unserem Livestream. Ab 1.9. fange ich wieder um 19 Uhr mit den Livestreams an. Jetzt komme ich zum Video. Bestimmte Artikel, der, die, das. Was ist das? Wozu benötigt man das in der deutschen Sprache? Meine lieben Zuschauer, den Artikel der verwendet man, um etwas auszudrücken, welches oder was männlich ist, maskulin. Der Mann wäre wohl das beste Beispiel, was man hier dafür anführen könnte. Der Mann ist männlich und der Mann ist maskulin. Die Frau wäre der Artikel die, welcher weiblich ist und in dem Fall ebenfalls feminin. Die Frau ist ebenfalls weiblich und feminin. Also auch das beste Beispiel dafür, dass ich dieses Beispiel hier anführen könnte. Die Frau. Dann haben wir noch den Artikel das, den neutralen Artikel, Neutrum. Ein Beispiel dafür wäre, ein sehr gutes Beispiel dafür wäre, das Kind. Da es sich in diesem Beispiel um ein weibliches oder ein männliches Kind handeln könnte. Der Artikel das ist neutral, Neutrum, nicht männlich, nicht weiblich. Es könnte bei das Kind sich durchaus um das Mädchen oder den Jungen handeln. Nun gilt es noch für uns zu klären, was der Unterschied zwischen bestimmten und unbestimmten Artikeln überhaupt ist. Bestimmte Artikel sind Gegenstände oder Lebewesen, die sich in eurer unmittelbaren Nähe befinden. Ich kann auf diesen Artikel drauf zeigen. Der Hund war es, der vor meine Tür gepinkelt hat. Der Hund war es. Der Hund, der in meiner unmittelbaren Nähe ist und der Hund, auf den ich gerade drauf zeigen kann. Das ist der bestimmte Artikel. Dann noch unbestimmte Artikel. Und wieder möchte ich gerne dieses Beispiel nehmen. Unbestimmte Artikel in der deutschen Sprache ist, wenn ich sage, ein Hund hat bei mir vor die Tür gepinkelt, irgendein Hund. Irgendein Hund, den es irgendwo auf der Welt gibt, der sich vielleicht sogar in meiner Nachbarschaft befindet, hat bei mir vor die Tür gepinkelt. Daraufhin, weil das jetzt ein unbestimmter Artikel ist, sage ich nun, ein Hund hat bei mir vor die Tür gepinkelt. Eine Katze hat bei mir vor die Tür gepinkelt. Unbestimmte Artikel sind ein und eine. Und natürlich auch in der Negation, kein Hund hat bei mir vor die Tür gepinkelt. Jawohl, liebe Freunde. Oder auch keine Katze hat bei mir vor die Tür gepinkelt. Entschuldigt bitte dieses Beispiel. Aber ich habe das gerade hier und deswegen möchte ich das ganz gerne als Beispiel anführen, liebe Freunde. Und es passt ja auch. Man versteht, was ich sage. Keine Katze hat bei mir vor die Tür gepinkelt. Kein Hund hat bei mir vor die Tür gepinkelt. Ein und eine sind die unbestimmten Artikel in der deutschen Sprache, liebe Freunde. Unbestimmte Artikel in der deutschen Sprache sind ein und eine. Und wir bezeichnen damit in der deutschen Sprache im Gespräch ein Mann, den ich nicht kenne, ein Mann, der nicht gleich vor mir ist, ein Mann
auf den ich nicht gerade zeigen kann, da er sich nicht in meiner unmittelbaren Nähe befindet. Genau dasselbe wie bei eine Frau, die ich nicht kenne, eine Frau, die sich nicht unmittelbar in meiner Nähe befindet und genau dasselbe wie ein Kind, das ich hier nicht gleich vor mir habe, ein Kind, worauf ich nicht zeigen kann, ein Kind, welches sich nicht in meiner unmittelbaren Nähe befindet. Und, liebe Freunde, ihr könnt es genauso machen. Ein Hund, der sich nicht in meiner unmittelbaren Nähe befindet, ein Hund, auf den ich nicht zeigen kann, eine Katze, die sich ebenfalls nicht in meiner Nähe befindet und auf die ich ebenfalls nicht zeigen kann. Das sind die unbestimmten Artikel. Nun wissen wir, was bestimmte und was unbestimmte Artikel nun in der deutschen Sprache erst einmal in der Grundform sind, also im Nominativ. Weiter geht es. Nun fragen wir uns, was diese Artikel, bestimmte Artikel und unbestimmte Artikel in der deutschen Sprache auch noch in dem Akkusativfall zu tun haben, liebe Freunde. Nun, liebe Freunde, möchte ich euch ein Beispiel anführen, damit ihr gleich versteht, warum ich hier die Nominativform gegen die Akkusativzeitform tauschen muss. Timo trinkt der Kaffee. Und ja, das hört sich natürlich falsch an. Und deswegen müssen wir dort die Akkusativzeitform verwenden, damit es sich exakt richtig anhört. Timo trinkt den Kaffee. So wäre es richtig gewesen. Will sagen, wir müssen die Zeiten für die grammatikalische Richtigstellung des Satzes jeweils umwandeln. Das ist in der deutschen Sprache sehr, sehr wichtig und leider auch sehr, sehr schwer für viele Lernende, liebe Freunde. Nun möchte ich euch gerne noch erklären, wie ich von der Nominativzeitform auf die Akkusativzeitform komme. Der Akkusativ fragt, und es erfolgt eine Antwort immer in der Akkusativzeitform, wenn ich frage, wen oder was, dann ist es so, dass sich die Akkusativzeitform in der Antwort widerspiegelt. Timo trinkt den Kaffee. Das ist hier wichtig. Nominativ, Timo trinkt der Kaffee. Bitte nicht, das funktioniert nicht, das darf nicht funktionieren. Timo trinkt den Kaffee. Jetzt sind wir in der Akkusativzeitform, liebe Freunde. Und das ist schon der ganze Trick, liebe Freunde. Weil die Akkusativzeitform fragt, ja, wie wir das schön gelernt haben, nach wen oder was. Wenn ich aber jetzt einen bestimmten Artikel habe, wie der, die oder das, trifft die Akkusativzeitform nur den bestimmten Artikel der. Der ist der einzige Artikel, den ich hierfür, um den Satz grammatikalisch richtig zu halten, in die Akkusativzeitform transferieren muss und dann wird aus der den. Das war das ganze Geheimnis gerade. Liebe Freunde, ich habe einige Beispielsätze, in denen ihr wunderbar sehen könnt, dass das tatsächlich der ganze Trick für die bestimmten Artikel ist. Und ihr seht auch, dass ihr auf einmal nicht mehr ganz so viel zu lernen habt. Die macht das nicht. Das macht das auch nicht. Der Artikel der wird als einziges in die Akkusativzeitform transferiert. Und fertig. Hören wir uns nun noch ein paar Beispielsätze an, damit wir das Ganze besser verfolgen und auch lernen können, warum wir in der deutschen Sprache die Nominativzeitform nicht überall verwenden können. Der erste Satz lautet, der Vater hat den Schirm, so wäre es richtig. Also aus der Nominativzeitform, der Schirm, wandeln wir das Ganze
um die grammatikalische Richtigstellung des Satzes weiterhin zu gewährleisten, in die Akkusativzeitform um. Einmal der Satz falsch im Nominativ. Der Vater hat den Schirm, und da kann ich gar nicht oft genug hier drauf drücken, dass das Ganze als falsch zu deuten ist. Der Vater hat den Schirm. Einfach umwandeln aus Nominativ in Akkusativ. Und liebe Freunde, das müsst ihr bitte nur für den bestimmten Artikel der machen. Für nichts weiter müsst ihr das machen. Jawohl, weitere Sätze, die euch das noch näher bringen. Hast du die Zeitung? So, die Zeitung ist im Nominativ, also in der Grundform, genau das gleiche bestimmte Artikelnominativ für das Wort Zeitung. Die Zeitung bleibt so in der Akkusativzeitform. Hier müssen wir uns nicht großartig bemühen, das Ganze rüber zu transferieren oder gar umzuwandeln. Ich sag's mal mit einfachen Worten, damit es ein jeder versteht hier. Hast du die Zeitung? Wen oder was hast du? Die Zeitung hast du, will ich auch nochmal richtig rum sagen. So sieht es aus. Dann weiter. Sie kauften die Schuhe. Seht ihr das, was passiert? Nominativzeitform bleibt einfach so. Ich kann nicht daraus. Das ist genau das, was ich euch damit zeigen möchte. Der verwandelt sich im Akkusativ nur in Akkusativzeitform den. Die anderen bestimmten Artikel bleiben so. Sie kauften die Schuhe. Sie kauften den Schuhe, bitte nicht, das funktioniert nicht. Die Schuhe ist hier richtig. So sieht's aus, meine lieben Freunde. Und wir können diese Akkusativzeitform erfragen, wenn wir zuvor fragen, was kauften Sie? Die Schuhe, liebe Freunde. Die Schuhe kauften Sie. Seht ihr das? Ihr könnt es sogar andersrum machen. Wenn ihr mit der Akkusativzeitform antwortet, könnt ihr auch sagen, was kauften Sie? Sie kauften die Schuhe. So sieht es denn aus. Weiter. Monika bringt das Gemüse. Was bringt Monika? Das Gemüse, liebe Freunde. Und hier ist es genauso wieder. Im bestimmten Artikel, in der Nominativzeitform, wandeln wir hier, und ich möchte es mal genauso ehrlich und salopp sagen, wie es gerade hier passiert, nichts um. Nichts, gar nichts. Das Gemüse bringt Monika weiterhin. Monika kauft auch gerne das Gemüse. Monika bringt das Gemüse. Seht ihr das, was passiert? Nichts weiter. Wie einfach ist es doch eigentlich, wenn man das einmal richtig erklärt bekommt. Nur der Artikel der ist interessant für die Akkusativzeitform. Das ist es. So, jetzt geht's weiter. Ein kleiner Trick, den ich euch auch noch sehr gerne nahelegen möchte, ist, wir brauchen das Buch für den Unterricht und jedem, vielen Leuten, nicht allen, mag sein. Und deswegen möchte ich es gerne erklären, wird auffallen, dass sich hier ein kleines Verb vor unseren bestimmten Artikel, Nominativ, Akkusativ, das ist gerade egal, eingeschlichen hat. Brauchen ist ein Verb, ganz genau. Und dieses Verb brauchen löst jetzt ebenfalls auch noch die Akkusativzeitform aus. Aber das nützt dem Akkusativ gerade gar nichts, weil wir bleiben weiterhin in der Nominativzeitform. Noch einmal. Wir brauchen das Buch für den Unterricht. Und genau so wird es in der Nominativzeitform ausgedrückt für diesen Gegenstand, Buch. Das Buch, Nominativ. Wir brauchen, und da könnt ihr so viele Verben oder sonstigem vorsetzen, wird sich dieser bestimmte Artikel im Nominativ nicht für die Akkusativzeitform verändern. Das Buch, mehr passiert gerade nicht.
So sieht es aus. Weiter geht es. Auch bei Personen funktioniert genau das Gleiche. Wen? Frage ich, wenn ich die Akkusativ-Zeitform erfragen möchte. Sie ruft ihren Freund an. Sie ruft ihren Freund an. Hier kann ich auch wieder sagen, das ist erfolgreich gewesen. Hier ist es so, dass wir wieder fragen für die Akkusativ-Zeitform, wen ruft sie an? Und ich kann sagen, sie ruft ihren Freund an. Ihren Freund ruft sie an. Das ist gerade Akkusativ gewesen. Ganz einfach. Wen oder was ist die Akkusativ-Zeitform, die das Ganze auslöst, dass ich nahezu, und wir haben gesehen, dass es auch anders ist, hier in der Akkusativ-Zeitform antworten muss. Die Antwort erfolgt dann. Aber hier teilweise bei die, das keine Umwandlung erfolgt von diesem bestimmten Artikel aus dem Nominativ in die Akkusativ-Zeitform. Es ist einfach statisch. Das bleibt so. So, weiter. Sie füttert den Hund. Warum den Hund, liebe Freunde? Jetzt ist hier etwas passiert, was doch durchaus auffällig sein sollte, oder nicht, liebe Freunde? Wie heißt es, der bestimmte Artikel für das Wort Hund? Auflösung, der Hund heißt es. Richtig. Und wir haben hier gelernt, dass wir den bestimmten Artikel Nominativ, wenn es der Artikel der ist, im Akkusativ zu den umwandeln, liebe Freunde, damit es richtig ist. Jetzt noch einmal diesen Satz, damit ihr genau hören könnt, warum wir diese Zeitformen, diese Kasus, diese Fälle überhaupt in der deutschen Sprache verwenden. Achtung, dieser Satz ist jetzt falsch. Sie füttert der Hund. Der Hund ist jetzt hier, ihr könnt es schon hören, überhaupt gar nicht richtig. Und das ist die falsche Zeitform, die wir hier haben. Grundform ist hier nicht gefragt. Sie füttert den Hund, Akkusativ, wunderbar, so hört es sich schön an. Und so ist es auch genau richtig, liebe Freunde. Und auch wiederum ist hier ein Verb davor. Sie füttert ist ein Verb, liebe Freunde. Und es ist so, dass die Verben schon mal ganz gerne Zeitformen auslösen. Aus der Nominativ-Zeitform löst dann das zuvor angestellte Verb auch gerne schon mal einen anderen Fall aus. Jawohl, so sieht es aus, liebe Freunde. Nun kommen wir noch zu den unbestimmten Artikeln, die im Nominativ lauten ein, eine, ein. Ein Mann ist maskulin. Eine Frau ist feminin. Ein Kind ist neutral. Neutrum, nicht männlich und auch nicht weiblich. Und hier ist genau dasselbe, wie wir zuvor schon bei den bestimmten Artikeln für die Umwandlung ins Akkusativ vorgefunden haben. Nur der maskuline Artikel lässt sich in die Akkusativ-Zeitform umwandeln. Ein wird in dem Fall zu einen Mann. Ich möchte das gerne an einem Beispiel kurz vormachen. Ich sehe einen Mann, das ist richtig. Wenn ich aber jetzt den unbestimmten Artikel im Nominativ, also in der Grundform, Zeitform, in diesem Satz integrieren würde, würde es lauten, ich sehe ein Mann, was jetzt wiederum nicht funktionieren darf. Andersrum wäre es, wenn ich sagen würde, ich sehe eine Frau. So, und hier bewegt sich der bestimmte Artikel aus der Nominativ-Zeitform keinen Meter, nicht einen Zentimeter, nicht einen Millimeter in die Akkusativ-Zeitform. Liebe Freunde, es bleibt einfach genauso. Die und das, eine und ein, feminin, neutrum, die verbleiben in dieser Zeitform, die sie zuvor schon hatten. Eine Frau, ich sehe eine Frau, ich sehe ein Kind, das bleibt dabei.
Und es ist nur in der männlichen Form so, dass aus diesem Satz wird, ich sehe einen Mann. Ein Mann gibt es hier nicht. 3 Beispielsätze für euch noch, damit ihr das seht, was der unbestimmte Artikel der hier in der Akkusativzeitform tut und warum die anderen unbestimmten Artikel das nicht tun. Ich sehe einen Mann. Genau das ist der Unterschied. Denn es heißt ja ein Mann. Und ein Mann ist maskulin, männlich. Und wir haben ganz zu Anfang bei bestimmten und unbestimmten Artikeln gesagt, dass sich nur jeweils der männliche Artikel, der oder ein, jeweils in die Akkusativzeitform begibt, freiwillig sozusagen. Dann haben wir als nächstes, sie besucht eine Freundin. Das ist in dem Fall ebenfalls richtig, obwohl es sich hier um den femininen weiblichen Artikel eine, unbestimmter Artikel Nominativ, handelt, die sich aber so gar nicht in die Akkusativzeitform integrieren möchte. Sie besucht eine Freundin, das ist in dem Fall richtig, exakt. Weiter, dann, wir kaufen das Buch. Das ist wiederum ein, also unbestimmter Artikel im Nominativ, also in der Grundform, der sich wiederum überhaupt nicht an die Akkusativzeitform anpassen möchte, obwohl gerade ein Verb zuvor da steht. Kaufen ist ein Verb. Beobachtet bitte die Sätze. Sehe ist ein Verb. Besuchen oder besucht ist ein Verb. Kaufen ist ein Verb und die Verben können sich so anstrengen. Ist davor kein männlicher Artikel, bleibt das Ganze einfach in seiner Ursprungsform Nominativ. Hier wird keine Wandlung dann stattfinden, liebe Freunde. So ist das hier bei den bestimmten und unbestimmten Artikeln in der deutschen Sprache. Eine Umwandlung findet nur bei den männlichen Artikeln statt. Liebe Zuschauer, der Algorithmus zeigt meine Videos deutlich häufiger an, wenn ihr diesen Kanal abonniert. Das Abonnieren eines Kanales kostet nichts bei YouTube, gar nichts. Abonniert diesen Kanal, liked die Videos, wenn ihr sie gebrauchen könnt und diese Videos auch sehr schön sind und euch gefallen, dann hypt meine Videos ebenfalls. Das bringt meinen Kanal nach vorne, damit ich euch weiterhin schöne Videos und auch Livestreams erstellen kann.